Grüß di zurück in Episode 2 von de Long Dark, also von der dritten Episode. Es is jetzt da kurz vor Schlafengehen. Das letzte Mal hab ich ja neu geladen, weil mir da fast draufgegangen sind. Und draußen erwarten uns einige Wölfle. Ja, stellt sich nur die Frage, wie wir jetzt weitermachen. Das Feuerchen brennt jetzt noch 2 Stunden. Weißt, was wir jetzt machen werden? Wir werden jetzt einmal 12 Stunden schlafen. Ja, ein bissel überlegter vorgehen jetzt. Oh. Le Madame hat einen Durst. So, was sagt die Uhr? Na, haben wir noch ein paar Stunden. Machen wir 3 Stunden noch einmal. Was ich mir jetzt aber nicht sicher bin, nachdem wir der Molly ihr kleines Geheimnis gelüftet haben mit ihrem Gatten im Keller. Oh, ein Durst. Nachdem wir das Geheimnis von der Molly gelüftet haben im Keller mit dem Gatten, das wollte ich sagen, und sie uns ja gesagt hat, wir sollen uns aus ihre Geheimnisse aussihalten. Ich werde jetzt mal zwischenspeichern. Überschreiben. Werden wir es jetzt nochmal versuchen, zu ihr zurückzukehren. Zu ihr ins Haus und dann schauen wir mal, was noch weitergeht. Vielleicht haben wir irgendwo Glück und können uns zwischenzeitig wieder selber irgendwo ein kleines Lager bauen. Mal schauen. So wie in Episode 2 haben wir, war's in Episode 2, da haben wir auch was Eigenes gehabt. Scheiße. Hoppala. Ach, die hat wieder überall zugesperrt, die Wachbirn. Scheiß Bastarde. Ja, wir müssen schauen, dass wir irgendwo einen Ort finden, wo wir uns mit der Astrid niederlassen können. So. Ja, sorry, ich muss mich grad erst wieder ein bissel sammeln. Ich hab jetzt da 2 Tage nicht mehr gespielt. Es dauert wieder ein bissel, bis ich wieder so halbwegs drinnen bin. Okay, stellt sich mir nur die Frage, wo ist die Molly? Ich speicher da jetzt einmal zwischen eini. Machen wir da weiter. Überschreiben. Okay. Okay, Astrid. Wir müssen, glaub ich, weiter. Molly hat dich vor dem sicheren Tod gerettet. Ja. Finde jemanden, der dich aus dem idyllischen Tal führen kann. Auf Karte anzeigen. Ich stell mir nur grad die Frage, wie weit is das? Außengebäude. Das wird unser nächstes Ziel, nemm ich jetzt einmal an. Nachdem die Molly ja nimmer da is oder irgendwo hin verschwunden is. I think I can use this. Ja, is aber dann das Einzige, was wir momentan brauchen können. Gut. Müssen wir jetzt wieder ein bissel taktischer vorgehen, auch in Bezug auf die Wölfe, die uns das Leben sicher nicht einfacher machen. Wie schauen wir jetzt eigentlich gewichtstechnisch aus? Scheiße wahrscheinlich. Na, noch nicht einmal. Weißt was? Okay. Das sollte für den Anfang. God, I'd eat anything right about now. Ach, Mädel. Naja, viel haben wir nicht. Gut, wir werden schauen, dass wir uns Essen her... Hä? Leer. Wir müssen schauen, dass wir uns irgendwo jetzt Essen herholen. Es hilft nix. Ich werd den Ort da nochmal durchsuchen. Bitte lasst da irgendwas. I'll take it. Sehr gut. Leer. Leer. Bitte lasst irgendwo was drinnen sein. Okay, ich geb mich mit denen auch schon zufrieden. So. This'll come in handy. Das können wir brauchen, du sagst es. Die können wir sowieso brauchen. Sehr gut. Das ist jetzt mal wenigstens ein kleiner Trost, aber mehr auch schon nicht. Okay. Warte mal, wir brauchen Zünder. So. Wir werden es einmal da speichern. Wieder mal. Überschreiben. Ja. Ja. Das schönste Wetter wie immer halt. Scheiße. Wir müssen nur schauen, wo wir jetzt hin müssen. Ich will dort zu diesen Außen... Warte mal. Also jetzt mal schön langsam vorwärts bewegen. Der Will war wenigstens ein bissel stabiler, sag ich jetzt einmal. So. Ja. So. Ja, sorry, dass ich heit a bissel ruhiger bin, beziehungsweise a bissel, ja, ich bin heit a bissel deppert. Nämlich Nachtschicht gehabt, das macht mich immer so a bissel deppert. Can you eat trees? 'Cause I'm gonna eat a tree. Alter, wie viele Wölfe laufen denn da umetum? Und wohlgemerkt, gell? Da musst so aufpassen bei den Schas. Ich weiß, mein Schatz, bitte gib einen Frieden. Wo müssen wir hin? Da möcht ich zuerst her. My fingers feel numb. Wir müssen da weiter. Vorerst möcht ich jeden Wolf aus dem Weg gehen. If I don't warm up soon. Gib einen Frieden, bitte. So. Wir werden uns jetzt ein bissel beeilen. Was ist da hinten? Scheiße. Weil da muss ich so aufpassen, weil die Charaktere in dem Spiel halten net viel aus. Ich will in das Gebäude. Uns läuft die Zeit davon. Sehr gut. Na, die Waffe darfst du jetzt schön wieder wegstecken. Getrocknetes Leder. Da haben wir Kohle, da haben wir Feuertonne, sehr schön. Ein Sackrock. Cool. Haben wir vielleicht was? Well, this stuff will come in handy. Huh. What have we here? Mit dem man kleine Tiere jagen kann. Ui. Pfeilspitze. Oh, herrlich. Wir sollten da jetzt e paar... Ja, das is jetzt aber blöd, wir brauchen was zum Essen. Das war jetzt viel wichtiger wie alles andere. Kohle, passt. Aber e bissel Altholz, das passt aa. What have we here? Antiseptikum brauchen wir dringendst. Sehr schön. Ja. Weil die Astrid hat ja noch ihr stinknormales Gewand an, mit dem sie die Reise begonnen hat. Hope nobody needs this anymore. Na, das glaub ich weniger. Geil. Wir müssen jetzt dann schauen. Oh. Geil. Wir haben schon wieder gewonnen. Waldflüsterer, Sammelgegenstand. Text lesen. Die Menschen sind für eine derartige Veränderung noch nicht bereit. Sie leben in der Natur, aber nicht mit ihr. Wenn sie die Maschinen sich einladen, nun. Was? Wenn sie die Maschinen zu sich einladen, nun, sie werden sehen, was sie davon haben werden. Wir werden auf der Straße ein Zeichen setzen. Okay. Nehmen wir mit. Ah. I'll take it. Das ist schon mal ein Anfang. Improvisierte Handwickel. I need a horse. Was? Du bist e Pferd? Na bitte, Gorsche. Ach so, ich war der festen Meinung, da war e Spind, wo du Brecheisen brauchst, aber is egal. Halt nur noch en Schlafsack. Aber wenigstens erwärmt sie sich derweilen, die Kleine. So. Die Kohle nehmen wir jetzt net mit. Was is das? Da können wir nix machen damit. Ah, wart einmal, da is was, schau. I've never felt so cold. Oh, ich hab schon gesehen. Ja. In dem Spiel ernährt sich das Eichhörnchen wirklich mühselig. Ja. Come on, little fire. I would do anything for a drink right now. Phew, right on. Brav. Zedernholz. Ich schau nur grad, was wir nehmen können, was e bissel... Naja, schon besser. Okay. Naja, viel haben wir net. Es is e bissel Arsch, die Situation. So, wie schauen wir aus? Wir wissen, 5 Kilo noch. Gut. Wie weit is denn jetzt eigentlich noch bis zum nächsten Punkt, wo wir jetzt hin müssen? Da is e Brücke und da hinten um und um. Okay. Jetzt schauen wir mal grad. Ich vermute ja, dass wir in diesem Tal hier wieder e bissel mehr zu tun haben. Und vor allem, Mollys Scheune, Mollys Bauernhaus, Außengebäude, daher. Da müssen wir hin, okay. Wir werden jetzt aber hergehen. Wasser. Na, Wir machen, weißt was? Wir fangen einfach klee an, schau her. So. Nehmen. Gut, das passt eh. Die Kleine hat jetzt eh schon Durscht. Wie viel Kalorien haben wir denn eigentlich? Ja, wir müssen ihr was anziehen, schau das an. Also zieht sie das jetzt selber an? Was ist mit der roten Mütze? Die ist ja auch für den Arsch. Aktionen. Na, die reparieren wir net, die werden wir zlegen. Ja, die Unterkühlung ist zwar ein bissel geheilt, allerdings wir werden Wasser bereit, wir werden Wasser brauchen, dringendst! Kruzifix nochmal, Wasser krieg. Warte mal, können wir? Kohle. Ja. Bin nur grad am Überlegen, sollen wir, weißt was? Wir werden uns da nix antun, wir werden eine Nacht da verbringen. Es ist relativ gut geschützt. Wir sind in relativer Sicherheit. 30 Minuten. Das haben wir schon. We might need to eat soon. Ja, gleich, Mauserl. Gleich.